Kannst du dich an die Zeit erinnern, ehe wir auf diese Insel kamen? Nein, ich denke nicht, dass du das kannst. Du warst ja damals nicht mal drei. Erinnert ihr euch? Deswegen dieser ganze Zirkus. Alle drei, alles drei. Dass ihr drei den guten Prospero aus Mailand jagen könnt. In dem Meer auswärts rückt, das jetzt Rache übte, ihm und seinem unschuldigen Kind zu lieben. Für dieses Faulspiel. Aber höhere Mächte, zögernd, aber nicht vergessen. See und Strand, ja, die Natur in Gänze gegen euren Seelenfrieden aufgebracht. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017